Meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu einer neuen Folge Cyberpunk 2077 mit mir, dem Super Peggy. Und heute wird's racy. Ihr seht, der so. Gopferda, hebt der. Entschuldigung. Excusez. Ich. Arsch. Also, excusez für die Unterbrechung. Ihr seht den Racekarren, ihr seht den Porsche. Heute geht es um ein Rennen, um ein Qualifikationsrennen, das wir machen. Es heisst The Beast in Me. Und als Erstes für die Mission müssen wir mal schnell im Journal schauen. Wir müssen an der Claire ihre Nachricht lesen. Und dementsprechend müssen wir dann einfach Dementsprechend. Zack, Nachricht öffnen. Wir treffen uns in Startlinie Martin Luther King Boulevard, Ecke Skyline East. Oh. Ihr könnt jetzt gerade mal schon sehen, was meine Skills sind, meine Driving Skills da sind. Ohne Verlust auf Rück. Grüezi miteinander. Das kommt gut. Das kommt gut. Man muss einfach eins sein mit dem Auto. Man muss das Auto. Spüren. So, wir sind da. Das Rennen geht los. Es erinnert mich gerade ein bisschen an Need for Speed Underground 2. Wer kennt den Klassiker nicht? Da sind wir. Und jetzt müssen wir da aussteigen, oder was ist da der Fall? So, jetzt läuten wir den Claire an und sagen ihr, ich bin da. Claire macht die. Claire, kommst du? Ich bin schon da. Super. Ich auch gleich, versprochen. Okay, cool. Bis gleich. Ah, Sekunde. Welches Auto willst du? Ja, was nehmen wir denn jetzt? Das ist halt schon geil, aber ich nehme ihres. Seins. Okay. Die Bestie schnurrt schon. Schon unterwegs. Bis dann. Tschüss, bis nachher. Entschuldigung. Darf ich Sie schnell bitten, um da um mein Auto herumzufahren? Das gibt jetzt ein illegales Strassenrennen, verstehen Sie? Oh yeah! Da geht etwas, da geht etwas. Guck mal, Samson. Frischfleisch. Salut miteinander. Wäre peinlich, gegen sowas zu verlieren. Chill mal. Der liegt doch in der ersten Ich Woche lasse aus. euch weg, ihr kleinen Gackis. Alter, da geht richtig etwas. Fast and the Furious 2. Holy shit, da geht richtig etwas. Ist ja mega geil, ey. Hey, V. Schön, dich zu sehen. Hey, Joe! Was hältst du davon? Ich mach das Das klar. sage ich dir nach dem Rennen. Falls wir in einem Stück ankommen. Hey, wir gewinnen das Ding. Ja doch, ich werde auf die Tube drücken. Haben die Bullen kein Problem damit? NC-Cops sehen keine Probleme, wenn ihnen genug Eddies die Sicht versperren. Eddies lösen echt jedes Problem. Edis sind Batzen in Night City. Jetzt brauche ich noch irgendwelche Tipps, obwohl ich Irgendwelche absolut Tipps vom beste Start? Driver bin, was es gibt. Schön den Fuß auf dem Gas lassen. Mein Job ist es, die anderen zu bremsen. Unterm Strich gewinnt der Schnellste dieses Rennen, nicht der mit der dicksten Knarre. Schnell fahren, alles klar. Oh, nimm diesen Splitter. Wir müssen alle Checkpoints erwischen, sonst sind wir disqualifiziert. Wenn du noch chillen willst, mach das. Ich bin beim Auto. Wann geht's los? Auf dem Splitter ist alles drauf. Alle Infos haben wir. Wehe, du kommst nicht an einem Stück zu mir zurück. Das ist natürlich schon noch geil, oder? Boah, ist das saftig. Salut miteinander! Entschuldigung, wie gehen Sie eigentlich mit dieser Situation um? Sieht aus, als hätten wir es mit einer Kratzbürste zu tun. Entschuldigung, meine Damen und Herren. Bitte verpissen Ich würde sagen, wir machen uns auf den Weg, wir starten die Geschichte. Ah, wünscht mir Glück. Holy shit, jetzt geht's wirklich los. Moment. Ah. So. Holy shit, das ist richtig krass. Euren Göttern Alter, das ist nach meinem Geschmack. Let's go! Das ist ja mal richtig geil. Verpiss dich, Alter, verpiss dich. Mach ich grad klar die Touren. Da saftiger Jazz im Hintergrund. Komm, verpiss dich, Alter, was willst du? Easy Clap! Easy Clap! Ja, noch unter null Chance. Da zeigt sich einfach meine Erfahrung in Wreckfest und Need for Speed Underground 2 und Formel 1. No problem. Yep. Oh shit, die kommen wieder. Die können gar nichts. Weg, da, es ist eine Strassenrenne. Okay, oben links haben wir den Checkpoint. Da sehen wir, wie lange das es noch geht. Ja, da wird alles mitgenommen, da wird alles mitgenommen. Alter, das ist schon noch ein langes Rennen, hä? Achtung, einer hinter uns will rammen! Nichts ist. Die haben keine Ahnung. Schau mal, die ziehen wir ab. Scharfe Kurve! Festhalten! Holy shit. Weg! Ah, ist brutal geil, Alter. Brutal. Aber sie sind mir schon an der Ferse, die lassen nicht locker, hä? Ich habe Angst, dass ich irgendeine Ausfahrt verpasse, ich sag's euch. Das geht klar. Fahren wir da voll im Kreis, oder was? Wird es mal noch ein bisschen interessanter da? Okay, go. Okay, go. Achtung, einer hinter uns will rammen! Nichts ist! Der schnurrt schon noch nicht schlecht. Okay, das ist es. Das ist es. Was passiert denn da aussen? Oh shit. Was passiert denn? What? Steht. Ja, Mann! Wir haben gewonnen! Erster Platz! Kein Problem gsi. Erster Platz! Ich bin nicht überrascht, es ist nur... Der erste Platz, ich weiß. Warten wir kurz an der Ziellinie, zur Sicherheit. Alles klar. Danke vielmal, merci vielmal, wenn ihr ein Autogramm wollt. Dankeschön. Hast du was vergessen? Da gibt's schön Batzen. Da gibt's schön Batzen. Fühlst du dich okay? Machst du's für die Eddies? Den Sieg? Den Ruhm? Warum fährst du? Es ist, als wärst du besessen. Gewinnst du nicht gern? Doch, Sicher. Nicht. Siehst du? Genau wie ich. Und ich beende gern, was ich anfange. Also gewinnen wir dieses scheiß Rennen. Das ist der Plan. Soll ich dich mitnehmen? Ja, gern. Ja, okay. Können wir Dann bitte fahren wir. das nächste Rennen grad machen? Tschüss! Und weg ist sie. Ja, schade, das ist es schon gewesen. Kann ich jetzt da nicht grad noch schnell das nächste Rennen machen, oder wie ist das? Ah, jetzt muss ich wieder einen Tag warten. Ja gut, das ist natürlich tipptopp, weil dann können wir noch schnell eine andere Mission starten. Und wenn wir grad bei der Competition sind, dann gehen wir grad noch schnell Shot to Thrill, geh zum Wilson-Schiessstand und zeig Was du drauf hast. 2,6 Kilometer. Leck, schiess mich das an. Und da sind wir wieder. Guten Morgen miteinander. Hat's jetzt da aussen sehr einen Unfall gegeben? Ist das korrekt? Das sieht nicht danach aus. Dementsprechend Habe ich da mal gar keinen Bock zum Irgend da einen Stress anfangen. Okay, wir sind da wieder in unserem Block. So, da sind wir. Und da sind wir schon beim Schiessstand. Grüezi, Herr Wilson. Hey, wie? Geht gleich los. Wenn du noch mal schiffen musst oder so, mach's jetzt. Ja, Sehr nein. aufmerksam von dir. Brinzelt habe ich vorher schon. Naja, erstmal musst du dich an der Anlage aufstellen. Also, hopp, hopp. Ja, hopp, hopp. Da noch, hopp, hopp. Munition. Zack, zack. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Hopp, hopp, hopp. Grüezi miteinander. So, wie viele sind da? Nur 6? Nu, hast ja nicht mehr Platz, du Idiot. Was soll's? Die Regeln sind einfach, okay? Ein Ziel taucht auf, ihr schießt drauf. Ganz egal auf welches. Ballert ruhig auf das vom Nachbarn. Der mit den meisten Treffern an den Zielen gewinnt. Ah ja, nur Kleinkalibriges. Wehe, ihr spielt hier den Macker und holt eure Sturmwummen und Raketenschleudern raus, verstanden? Der erste Preis ist eine Pistole. Aber eine echt gute. Absolutes Hammerteil, ich schwöre. Ja, geil. Aber genug gelabert. Da wird man ja bekloppt. Bereit? Ja gut, lass mich doch zuerst mal da schnell an. Dann nehmen wir die Weapon. Ja, ich bin ready. 3, 2... Hey, Oh, hey, geht's. was soll der Scheiß? Mann, was willst du mit der doppelläufigen... Nur... Gibt's da Probleme oder was? Sind da irgendwie die Regeln nicht klar gewesen? Kopf, da wieder mal! Und darum benutzt man ein Halfter. Ein Halfter! Alter Mann! Raus, du Hure Dummel! Einfach mal chillaxen. Bin ja schon weg. Reicht's mir dann aber noch? So ein Scheiß. 3, 2, 1. Ja, what the fuck? Aufs Ziel wie... Ja, mach ich ja, was willst du? Aber da müssen wir nachladen. Rudy, haus sie weg! Ihr seht da den Aim, Alter, das ist nicht mehr normal. Zeit wie... Streng dich mal ein bisschen an. Willst du mich verarschen? Das macht er extra. Was war das für ein Mist, Lisa? Brille vergessen? Brille vergessen. Ich hab meine Brille an, du Arsch! Weg mit dem Zeug! Weg mit dem Zeug! Hab ich da irgendwo? Bam, bam, bam. Mein Gott! Ah, geht doch nichts über den Geruch von rauchenden Colts. Ja, das ist richtig geil. Bam. Stopp, Leute! Hab ich gewonnen oder nicht? Wir sind fertig. Und wer hat gewonnen? Erster Platz, Rudy. Jo, Zweiter, Scheiße! Rudy. Ihr restlichen Schielaugen könnt euch verpissen. Na los, verschwindet. Jo, nee. Jetzt müssen wir da noch schnell alles okay bei dir. Stimmt irgendwas nicht? Nichts ist okay. Gar nichts. Der Wettbewerb hat nichts gebracht. Hab kein bisschen verkauft. Dann solltest du deine Kunden vielleicht nicht als Schielaugen bezeichnen. Vielleicht, aber... Shit! Ein Schießeisen muss man respektieren. Wer nicht schießen kann, soll's lassen. Der ist richtig hässig, hä? Mach's gut, wie. Man sieht sich. Ja gut, erster Platz im Rennen, zweiter Platz auf dem Schiessstand. Da ist Verbesserungspotenzial möglich. Und ich würde sagen, das wär's gsi von dieser kurzen Folge. Kurz, aber knackig, erfolgreich und lässig. Ich danke euch vielmals fürs Zuschauen und ich wünsche euch einen wunderbaren